Willkommen, Party People! Party! In the mix! Letztes Mal machen wir kaum mehr hier. Versuchen wir mal ein richtiges, ordentliches Crash-Car-In hinzulegen hier. Da kommen die Überflieger. Was ist los hier? Stau! Mit vielen Runden Stau! Da war gestern! Boah! Kein Scheiß, Alter! Irgendwie fehlt hier der Gegenverkehr, wollte ich gerade sagen. Aber guck mal, der Runden geht cool! Wow! Waren hier sonntags keine Züge? Ja! Hör mal, ganz ehrlich! Hör mal! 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 Ho, oo, oo! Hör mal, großartig! Ja, das passiert, wenn man Räder fährt, da kommt es dann immer so auf die Rampe. Ich glaube, der eine will hier gewinnen. Da kommt der Zug, Freunde, der Eisbadener endlich. Ja, ihr wart ja noch nicht pünktlich, ne? Ich hab nichts gesagt. Oh oh! Wow! Besoffen! Leck mich fett, ey! Das sind doch nicht alle! Lass auch noch los, Hacking! Mann, ab! Ich komm mit der Bahn jetzt! Ich komm jetzt mit dem Zug, ich mach dich platt, Alter! Ja, ich komm jetzt mit Verstärkung, komm ich! Wow! Wow! Doch, wow! Alter, ich lieg nur auf! Ich kann nicht aufstehen! Ich bin zu faul! Noch ne Runde, noch ne Runde! Hey, ich fahr schon acht Minuten hier! Ich bin zu faul! Ich bin zu faul! Ich bin zu faul! Du blöd! Oh, das hast du mich nicht gesehen! Ja, da bin ich noch ein bisschen mehr weg! Macht Spaß! Alter! Da ist einfach rum! Richtig! Die Bäume im Berg! Ah, duke! Juhu! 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 Alter, ist doch nicht euer Herbst! Über dem Zug drüber! Jaaaa! Ab ecce gewerbt! Nee, doch nicht! Scheiße! Woll ich den einen aus dem Video nachmachen? Der hat nämlich den scheißbrachkommen als Trafter benutzt! Nur ich als ein Fahrer bin wieder zu dämlich dafür! wieder sowas von typisch. So, ich komm wieder mit Verstärkung hier, dass das aber klar ist. Wow! Ich bin auf dem Autobahn. Alter! Ich bin im Wasser! Ich mach hier voll einer Fotos. Ihr wollt mich doch verarschen. Ja, Hupe geht nicht. Lenkung ist auch nicht. Ich bin unter Wasser! Ich falle mit dem Hupe und Azucke! Der Zug, der Zug, der Zug. Diesmal bin ich ein bisschen schlauer hier. Oh, oh! Klappt das? Ja, klappt! Nein! Das muss so schlau sein. Hast du schön gemacht. Ja! Ja! Nein, der Zug! Ja! Ich will durch den Wagon noch! Wow! Und wo du seid denn? Scheiße! Schön! Nein! Ich weiß gar nicht, ob ich hier schon mal ins Ziel gekommen bin. Ich will den Punkt noch haben! Ich will den Punkt! Ich will den Punkt! Ja, geht doch! Leck mich doch am Arsch hier! Ich will den Punkt noch mal in den Punkt! Ich will den Punkt noch mal in den Punkt! Was ist los? Alles gut, Star Wars? Was ist das denn? Der Ton hat sich hier geändert. Hast du es gehört? Was? Vor dem Stubtrill! Da steht auch nicht Oste! Eins und zwei und Alter, was geht ab, ey! Finde ich nicht gut! Ich bin jetzt schon... Ich bin jetzt schon und... Oh, nee! Bleib drauf! Ha, ha! Tschüss! Da guck! Ja, ja, ich... Na? Ah, er hat dich erwischt! Er hat dich erwischt! Aber abgefangen! Ich bin Kunstflieger! DJ in the mix! Party people! Ha, ha! Geht doch! Leiderland kommt, den siehst du nicht! Na? Abfangen so! Ja, gut! Nein, und... Wow! Wow! Guck mal, wo der langfette Penner fällt! Nur wenn du den Kamin schatten kriegst, ey! Drecksack, ey! Alter! Alter! Ein! Wow! Nein, wo will ich denn hin? Zurück! Ich fahr einfach weiter! Hau ab! Weg! Hau ab! Jetzt wieder! Das ging gerade so schön gerade aus! Ich denke, wir fährst mal weiter! Das hat gerade so Spaß gemacht! Ah, schön! Was ist das denn? Was ist das denn? Ey! Was ist das denn? Was ist das denn? Was ist das denn? Was ist das denn? Oh, ich bin still, baby! Party people! Das ist Party people Jumps 3! Ein bisschen umgebaut, ein bisschen neu! Jetzt noch für dich! Und ab geht's jetzt! So! So! Doch! Doch, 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 doch! Hier fliegt schon Party Crash! Alter, ich krieg noch Winsch an dir! Ich glaub's nicht! Der wohnt! Der wohnt! Ja, hab ich! Der wohnt auf die Bahn! Die Dreck-Sau! Der hat gar nicht mehr Zeit gefliegt mitfahren! Alter! Fletscher! Wo liegen jetzt in der Ecke? Der Spitzbohr! Wo bin ich endlich in der Zug? Wo bin ich endlich in der Zug? Wow! Hallo! Let's bein' ... acher! Huhu! Let's bein' ... ... Ich hab mich umgedreht ... Der Zug! Ah! Also ich stehe im Zug, ich weiß keine, wo ich bin! Ich fahre hier ein Banzignal hoch! Junge, wie noch? So ein Banzignal, das ist doch wieder auch nicht! Aber die Lücke! Alter! Baby Crash in the mix! Weiter, weiter, weiter! Oh! Gegen Paket des Starbucks! Ciao! Und wie ist das so? Juhuu! Wow! Ja, alles gut! Weiter, weiter! Ich hab ein bisschen zu lange im Rückspiegel geguckt Flieger, grüß Baby, da geht es! Nein! Du schau! Ab ins Loch! Warum? Wo ist er? Da hinten! Keine Gefahr, keine Gefahr! Wow! Scheiße! Jetzt kommt er wieder von hinten, die schwule Sau, die alte... Party weg! Ja! Flitzpin-Party in the mix! Ich drehe mich immer noch! Ah! Geht es dir noch Danke oder was? Der macht eine Kacke mit mir hier! Wow! Links, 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 links! Nix! Ich habe keinen Plan! Ich versuche hier zu fahren! Oh, Ziel, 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 Ziel! Warte ich! Nein! Nix! Nein! Nix! Alter! Würbelsaule! Was ein Apfel! Was ein Apfel! Was ein Apfel! Was ein Apfel! Och, Mendo! Drei Stunden war ich Erster! Weißt du? Und dann kommt da so ein Start-Up her! Maiken, gibt das ein Hack! Nein! Ich raff mich zweimal weg! Du meinst, wer wäre der King, Alter! Weißt du? Ja! Ja, cool! Ja! Boah! Gefällt mir! Scheiße, ja! Oh, frei für alle! Junge, Junge! Wow!